Damen und Herren, erster Akt, Schiff und Hafen des Musicals Das Mädchen aus dem Ozean nach der kleinen, kleinen Meerjungfrau von Hans Christian Andersen. Auf dem Luxus-Dreimaster des Prinzen Salamander ist ein Segel aufgezogen. Die Akteure eines Seemannschores üben. Es ist Abendrot, ein prunkvolles Fest wird arrangiert. Illuminationen und zeitbezogene mechatronische Accessoires, Edelgrill-Party-Stimmung. Die See ist still. Eine Möwe fliegt umher, lautlos und pfeilschnell rauscht ein Paparazzi-Trupp herein. Punktscheinwerfer auf das Hafenwasser, aus dem Marita auftaucht, die Nixe. Denn Lille Havre heißt sie bei Andersen, La Petite Sirène in Frankreich. Überall in der Welt kennt sie ja jeder die Gestalt. Die Nixe, geschmückt ist sie mit einer Seerosenkette. Ihren Unterleib hat sie mit einem Seidentuch verdeckend. Etwas versteckt. Sie lanciert sich im Laufe der Szene auf einen exponierten Platz, einen Heringsfass. Müsst ihr euch jetzt alles so vorstellen, natürlich, klar. Heringsfass, und da täuscht sie eine Gebärdensprecherin vor. Die Matrosen, das, und zwar macht sie das deswegen, damit man ihre Fluke nicht sieht, die sie ja hat. Sie hat ja keine Beine. Und die Matrosen, das Gefolge des Herrschers Fürst Rainer aller Salamander, die Fischerinnen und Hafenarbeiter werden. Werden langsam lustig. Heureka, Heureka, Mamma Mia, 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 Mia. Heureka, wir haben es gefunden, Maria, Mamma Mia, Mia, Mia. Das Elend ist vorbei, ihr Leute, zu Wasser, zu Lande, hört was zu verkünden. Seit 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, unserem jungen Prinzen Salamander, Salamander, Mander, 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 ist es auf großer Fahrt über die Meere gelungen, gelungen, gelungen. Ein wirksames Mittel gegen den jahrhundertealten Verderber des Eisens zu finden, den alles vernichtenden Rost, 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 den alles vernichtenden Rost. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Unser Sieg nieder der Rost. Viva Salamander, Mander, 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 Mander. Principo Präsident, bleiben in Garde, adios. Von heute an bis in alle Ewigkeit wird der Prinz in die Geschicke, ich berechtige Geschichte der Menschheit eingehen, als der Killer der Korrosion. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Killer der Korrosion und großer Löser und Erfinder, Finder, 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 Finder. Unser der Sieg, nieder der Rost. Viva Salamander, Salamander, Mander, Mander, Mander. Tick, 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 tick. Feiert den Geburtstag nun des großen Salamander. Feiert den Geburtstag nun des großen Salamander. Tick, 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 tick. Und Resevera, Verum Gaudium. Stahl bleibt Stahl und die Natur bleibt stumm. Und besser schwimmt das Schiff als wie eine Fisch. Und kann nicht untergehen und rostet nicht. Das vom Prinzen Salamander, dem Großen, angekurbelte Trikationenverfahren wird zur Basis aller weiterer Korrosionsforschung an. Innovatives Humanmaterial substituiert die Metamorphose von Stahl in schwimmendes Gold. Schöpfung, Pantheismus, Prometheus unter Wasser. Dem Weltmeer zuliebe werden wir keine
Welt skandalöse, bleimännige Chrom und keine Dings der Acryle, keine Acryle mehr verwenden, sondern dem gegenüber holt Salamander kühn Ikonen, Ionen auf die Sonnenenergie auf die Erde, indem er ahmt, praktisch Galileo Galilei nachahmt. Und der Prinz beschießt nanotechnologisch die Oberfläche des Eisens, das sich im Feedback selbst fragt, warum soll ich eigentlich noch rosten? Und das Schiff flingert, schlingert und fliegt, umfeldbewusst durch die Ozeane des Lebens. Das Universum in der Badewanne künstliche Intelligenz. Alle sagen, Putz. Und der Huldigungstanz für Prinz Salamander beginnt. Wenn die letzten Sonnenstrahlen auf die Wasserwellen fallen, stehe ich mit dir spazieren. Steine suchen wir, Korallen, Kreidetiere, Hühner, Götter, Donner, Keile, Bernstein, Mücken. Aber wir möchten wie Riesen aus dem Steinchen Wasser drücken. Jedes kleine bunte Körnchen fragen, sag, wo kommst du her? Wie im Weltall die Planeten, schwimmt die Welt im blauen Meer. Was für uns verborgen bliebe, spült die See ins Tageslicht. Komm, wir wollen es benennen, es ist stumm und redet nicht. Nur die Möwe, die Panne, Möwe lässt sich nicht zähmen und disqualifiziert. Kennt keine Sehnsucht und reißt nicht aus. Die Finger von Emanuela hat ihren Ursprung noch nicht verloren. La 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 la. Julius Ruja, ja, ist ihre Heimat, Heimat. Aber der Himmel ist ihr zu Hause. So. Ja, Marita möchte also gerne eine menschliche Seele haben, damit sie besser lieben kann. Und dafür ist sie bereit, sich von der Meereshexe Octopussy dopen zu lassen. Also, Rosse ab, Beine dran. So was Ähnliches kennen wir ja schon aus dem Faust. Diese Octopussy ist a mixture of Madonna und Marilyn Monroe, Mona Lisa, und sitzt unter den bewegten Tentakeln eines Riesenkraken, dessen Saugnäpfe Halogenstrahler sind. Marita schwimmt also ins Schloss der Meereshexe und sagt, kannst du mir Beine machen? Ja, sagt die Hexe, kannst du kriegen. Jetzt musst du mal versuchen zu spielen und zu singen. Beine, die ich dir gebe, musst du mir deine Stimme machen. Es ist so. Sag dir, meine Stimme, das ist ja das Einzige, das ich habe. Aber ich liebe den Prinzen so sehr. Wir machen's. So kommt es nun. Wir werden jetzt daraus einen Ausschnitt hören zur Schönheitsoperation in Octopussys Kunstgriffklinik GmbH. Unter Wasser hier. Die große chemotherapeutische chemotherapeutische Walpurgisnacht im Werk 2, wie sie schon der mittelalterliche Viktor bei Goethe erlebte und Macbeth bei den drei Hexen
Aber eben nicht auf dem Hexentanzplatz in Thale oder sagen wir mal in Marienthal oder in Rathen oder in der Schweiz, sondern zwischen hier Haifischen, Seewespen und dem Chor der gelben Lachfische, dem Choir of Yellow Surgeons. Die Hexe singt. Gefährten meines Werkes, wer es immer noch nicht hören will, der merke es. Wenn es eine Seele will sie haben und sie bittet uns um alle guten Gaben. Denn was immer ich beginne, Sinn des Lebens sind die Sinne, sagt die Jungfrau gar nicht dumm, aber leider wird sie stumm. Diese Schickse, diese Nixe, der ich einen Traumtrunk mixe, dass ihr hören und sehen vergingen. Sinn des Lebens ist das Singen. Und ab, und ab, Sato Arrigo, Tine d'Opera, Rotas Amor, Hoppis Corpus Venus Meum, Hagazos Amor. Yellow Surgeons, Doctor, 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 Fische kommt herbei, bye, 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 singt das Dadel, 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 singt das Hexe, Kolla, Wissa, Röde, Tandratei, dass dir nix hören und sehen vergingen, Sinn des Lebens ist das Singen. Auf den Aquaplaning-Pisten ist das Geld die Nummer eins. Hast du Pulver oder hast du keins? Hast du Gold, dann nimmst zum Tausch. Dann folgt Nummer zwei der Rausch. Jugendwahn, Sieger sein, Hoffnung auf Bewahrung. Die Chirurgen schnitzeln sich durch das Fleisch der Offenbarung. Nummer zwei, mein Kind, sind die Gelüste. Sinn des Lebens sind die Brüste. Und ab. Sartori potine d'opera, rotas amor. Herpes corpus venus meum hagazusa, ammonita, tam-tum-tum-tum-tum-tum-tum-tum. Yellow surgeons, doctors, doctor, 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 fische kommt herbei, bye-bye, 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 bye. Sing das eine, deel, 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 sing das Hexe, Kolla, Missa, Rode, Tandra, deel. Nummer zwei, mein Kind, sind die Gelüste, Sinn des Lebens sind die Brüste. Unser Leib, ein Wunder heißt es, ist die Wirklichkeit, der Sitz des Heiligen Geistes. Helft der Jungfrau augenblicklich, macht das kleine Mädchen endlich wirklich glücklich. Diesen Saft, du siehst ihn blinken, musst du schlürfen oder trinken. Du wirst Menschlein und bleibst hier und dein Zünglein ist hier. Und beim Singen oder Quatschen wird dir keine Beife klatschen. Nicht die Zunge bringt dich in Ekstase. Sinn des Lebens ist die Nase. Und ab, Sato Arrigo, Tine d'Opera, Rotas Amor. Hoppis Corpus Venus Meum, Agazusa, Pusche, Pusche, Pusche. Yellow Surgeons, Doctors, Doctor, Doctor, Fische kommt der Bein, bye, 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 sing das Dadel-Dadel-Dadel-Dadel-Dadel-Dadel-Dadel-Dadel. Das Hexe, Kolla, Wissa, Rode, Tandratei, denn was ich im Großen Ganzen meine, Sinn des Lebens sind die Beine. Happy Birthday, Känguru, schließe deine Augen zu. Happy Birthday, Marita. Happy Birthday to you. Die Hexe reicht Marita die Karaffe. Marita trinkt und krümmt sich vor Schmerz. Und es wird dunkel. Und gleich darauf wird es wieder hell. Marita liegt am Strand in der Sonne. Sie hat Beine. So, das war diese Szene aus der kleinen, kleinen Meerjungfrau, die jetzt, sagen wir mal, mit Gottes Hilfe, das Ciaela Sextett als
Chor-Musical, also gespielt von 6 Damen, vorbehalten. Ich möchte zum Abschluss einfach noch etwas von mir singen. Ich habe über 100 Lieder und Geschichten von Krieg und Liebe aufgeschrieben, Lust und List. Doch glaube ich nicht, dass das, was ich zur Welt gebracht habe, im großen Ganzen schon das Groß-Groß-Große ist. Es gibt ein Lied, das ich noch immer nicht gepackt habe. Das ist das Lied vom Ich, der Teufel, der mich plagt. Denn was ich bin, was ich kann und was ich möchte, das haben mir nur immer andere gesagt. Ich möchte mal mit mir zusammenstoßen. Ich würde ungeheuer höflich sein. Ich zeigte mir verliebt die eigene Zunge und sagte zu mir höflich, dummes Schwein. Ich würde, wenn's kracht, nicht auch noch brüllen. Mein Sachsen-Charme käme zu mir zurück. Ich würde mich Herr Doktor titulieren. Und mein Begräbnis wäre die Fahrt ins Glück. An meinem Grabe sehe ich, wer wirklich weinte und wer markierte, so als hätte er mich geliebt. Ich würde meinen eigenen Nachruf zelebrieren, was es ja sonst noch in den Science Fiction gibt. Ich meine nicht den Zwilling oder Doppelgänger. Nein, nein, ich würde mich als mich im Sarge sehen. Und blickte ich gelegentlich in einen Spiegel, sehe ich nicht mich, ich sehe mich und das wäre schön. Du möchtest mal mit mir zusammenstoßen. Ich würde ungeheuer höflich sein. Ich sagte mir, verlieb die eigene Zunge und sagte zu mir höflich, dummes Schwein. Ich würde, wenn es kracht, nicht auch noch brüllen. Mein Sachsen-Charme käme zu mir zurück. Ich würde mich Herr Doktor titulieren und mein Begräbnis wäre die Fahrt ins Glück. Die Polizisten könnten schimpfen, wie sie wollten. Ich hätte Schuld und keine Schuld, wie lächerlich. Die Staatsbeamten könnten mich getrost verhaften. Ich schickte mich ins Loch und draußen bliebe ich. Was ich sänge, ging mir selber an die Nieren. Ich müsste mich wohl selbst verbieten und trotzdem die eigenen Texte würde ich glimpflich lektorieren. Das könnte sein, ich kann sie selber nicht mehr sehen. Du möchtest mal mit mir zusammenstoßen. Mir könnte mit mir selbst ja nichts passieren. Und wenn ich wirklich einmal Arschloch sagte, ich würde mich vom eigenen nicht genieren. So fahre ich auf den Straßen durch das Leben. Dass es mich gibt, das ist für mich das größte Glück. Und sollte ich doch einmal an mir vorbeifahren, so halte ich an dem Laufen kein Stück zurück. Auf Wiedersehen, halte ich an dem Laufen kein Stück zurück. Vielen Dank, Hans-Gabriel Mennecke.